الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور جو لوگ مومن ہیں وہ سب سے زیادہ اللہ ہی سے محبت کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہی ہے جو درجہ بدرجہ آمین۔ اللہ تعالیٰ کے پیاروں سے پیار اور محبت کی طرف مائل کرتے ہیں۔ Allah, der Erhabene, sagt im Heiligen Koran: Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Und jene, die geglaubt haben, sie lieben Allah am meisten. Oder dass sie am meisten Allah lieben. Es ist die Liebe zu Gott, die dazu führt, dass man auch die Liebsten Allahs liebt und die Leute anfangen oder versuchen, die Liebe Allahs zu erlangen, dafür sich bemühen und versuchen, seine Zufriedenheit zu erlangen. In einem Hadith heißt es von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass an dem Tag, wo es keinen Schatten geben wird, außer den Schatten Allahs, an diesem Tag wird Allah seinen Schutz, seinen Schatten einigen Menschen gewähren, und darunter werden auch jene zwei sein, die Allahs Willen Liebe zueinander gepflegt haben. Und diese Liebe um Allahs Willen ist deshalb vorhanden, damit man auch seine eigene Liebe zu Allah zum Ausdruck bringt. Wenn also den Gläubigen, wenn also die Gläubigen aufgrund ihrer Liebe von Allah so belohnt werden, umso mehr verdient die Liebe zu den Propheten Allahs und man kann diese Belohnung sich gar nicht vorstellen. Und die letztendliche Wirkung dieser Liebe ist die Liebe zu Allah. Und was für ein großes Glück haben jene, die die Zeit der Propheten Allahs sehen, miterleben, und sie bekommen dann auch die Chance, die Zeichen ihrer Liebe zu zeigen. Und einige Vorfahren von uns haben auch diese Gelegenheit gehabt, dass sie die Zeit von Hazrat Masih Maud Islam miterlebt haben, und sie haben ihre Liebe zu Hazrat Masih Maud Islam direkt ihnen gegenüber zum Ausdruck gebracht und als Folge davon auch die Liebe von Hazrat Masih Maud Islam gespürt. Und heute möchte ich
einige Traditionen und Ereignisse aus dem Leben solcher Besuchs, solcher gesegneten Menschen vor ihnen vorlegen. Was für reine Seelen waren diese Menschen, die die Hände von Hazrat Masih Maud berührt haben und von ihm gesegnet worden sind, durch ihn Segnungen erhalten haben. Die erste Tradition, das ist über Hazrat Wali Dad Khan Sahib Razilanho. Er war von Rajput-Abstammung und Sohn von Malik Khan Sahib aus Narowal. Er sagt, ich habe im Dezember 1907 bei der Jalsa Salana anhand von Hazrat Masih Maud mein Beit abgelegt. Und einen Tag vor der Jalsa bin ich in Qadian angekommen. Als morgens Hazrat Masih Maud von seinem Haus kommen wollte, sah ich, dass neben Masjid Mubarak viele Menschen sich versammelt hatten. Da ich ein Neuling war, ich stand in eine Straße weiter und betete, oh mein Allah, wenn Hazur in diese Richtung kommt, so werde ich die Gelegenheit bekommen, zuerst Musafa zu machen, also die Hände zu schütteln mit Hazrat Masih Maud. Dann sah ich, dass Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad aus der Richtung kommt und ich dachte mir, als ob die Sonne aus den Wolken sich hervorgetan hat. Ich ging hin und schüttelte die Hand von Hazrat Masih Maud und ich erinnere mich noch, dass Hazur bis zum Garten von Muhammad Ali Khan Sahib spazierte und dann zurückkehrte. Dann saß Hazur unterwegs an einer Stelle und einige der Sahaba trugen ihre Gedichte vor. Dann Hazrat Madad Khan Sahib Razilanho, der Inspektor Baitul Mal Qadian war, der Sohn von Raja Khan Sahib aus Kaschmir. Er hatte 1896 Beit abgelegt. Er schreibt, eines Tages ist es so, dass ich in Ramadan den Wunsch hatte, dass ich nach Qadian gehen sollte und dort fasten sollte und nach Eid zurückgehen sollte. Ich war ganz frisch in die Armee eingetreten. Er sagt, ich hatte diesen Wunsch, dass ich, bevor ich in die Armee eintrete und meinen Dienst antrete, zuerst zu Hazrat Masih Maud gehe und ihn sehe und noch einmal Bait in seiner Hand ablege. Denn zuerst hatte ich 1895 Bait gemacht. Und das war damals mit einem Brief geschehen. Das war auch mein erstes Mal in Qadian und deshalb hatte ich auch den Wunsch, dass ich Hazrat Masih Maud Angesicht zu Angesicht sehen sollte, denn wenn ich in den Dienst trete, dann weiß ich, wer weiß, ob ich dann noch die Gelegenheit bekomme, Hazur noch einmal zu treffen. Und deshalb sollte ich zuerst Hazrat Masih Maud treffen und erst danach zum Dienst antreten. Mit diesem Gedanken ging ich nach Qadian. Als ich Hazrat Masih Maud Gesicht sah, so kam plötzlich der Gedanke in mir, kam mir der Gedanke, wenn
auch ich den gesamten Staat ख्याल पर Kaschmir जाना तर्क कर दिया verliehen bekommen sollte, so sollte ich dennoch nicht von hier weggehen und bei Hazrat Masih Islam bleiben. यही ख्याल किया कि अगर Es war sehr schwer für mich, Qadian wieder zu verlassen. Und ich vergaß alles, was ich an Wünschen hatte, nachdem ich Hazrat Masih Islam भी राजी हो जाएगा sah. Und ich dachte, auch wenn ich 1000 Rupien का यही मामूल हो गया कि हर रोज bekommen sollte, selbst dann macht das nicht viel aus, denn dieses खतरा रहता von Gott beleuchtete Gesicht würdest du nie wieder zu sehen bekommen. हर वक्त तंग करता रहता है Und ich dachte, wenn मेरा ये ख्याल गलत निकला heute oder morgen sterbe, dann wird Hazrat Masih Islam mein Janaza beten und das wird dein letztendlicher Erfolg sein und Allah wird zu dir याद करवाते रहते हो mit Gnade wenden und deshalb sollst du hier bleiben. Und इंशाल्लाह फिर भी करता रहूंगा ich mache es zu meiner Gewohnheit, dass ich täglich einen Brief an Hazrat Masih Islam für Dua schrieb. आप मुझे Und कहानी कराते रहा ich dachte mir aber auch, dass vielleicht denkt Hazrat Masih Islam, dass er jeden Tag mir einen Brief schreibt, aber eines Tages कि हुजूर ने आज antwortete Hazrat Masih Islam auf meinen Brief फिर कहा und schrieb darin, das ist sehr gut, dass Sie mich immer wieder an Dua erinnern und deshalb bete ich für Sie immer wieder und inshallah, ich werde es auch in Zukunft weiterhin हुजूर का फरमाना खाली नहीं जाएगा tun. Allah wird Ihnen inshallah helfen und auch für Ihre Heirat sorgen. माँ के अंदर अंदर ही मेरी शादी हो गई इससे Ich brachte diesen Brief von Hazur zu einem anderen Gefährten von Masih Islam und zeigte ihm पूछता था und sagte, ich habe niemals zu Hazur über meine Heirat etwas gesagt, aber der Sheikh Sahib lächelte und sagte, jetzt wirst du aber ganz bald heiraten, denn wenn Hazrat Masih Islam etwas sagt, dann passiert das auch. Er sagt, Gott ist Zeuge darüber, dass innerhalb von 2 Monaten war ich bereits verheiratet. वाशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद इस आजिज ने अल्लाह ताला Ich halt weiter, dass Hazrat Masih Islam जरीउल्लाह verheiratete ihn 2-mal und es war nur Gottes Gnade, dass dies mit mir passierte. Ansonsten war ich ein मस्जिद मुबारक बहुत छोटी थी 4-5 आदमी unbekannter Mensch in dieser Gegend. जगह भर जाती थी Ein weiterer Sahabi von Hazrat Masih Islam schreibt, हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम जब मस्जिद में तशरीफ़ आवर होते तो मैं पंखा चलाता था dieser Demütige hat im Juli 1905 मस्जिद मुबारक के ऊपर था anhand von Hazrat Masih Islam, dem Gesandten Gottes, Bayt abgelegt. उनका ख्याल था कि बैठ कर गुजारिश करूं Damals war Masjid Mubarak sehr klein. In einer Reihe konnten 5, 6 Leute sitzen. निजानों को मिला Und an पंखा चलाता था diesem Monat war es sehr warm. कि इसको Wenn Hazrat Masih Islam zu der Moschee zu kommen pflegte, so तो हज़रत अब्दुल pflegte ich इस्लाम ने मेरे जानों mit so einer फरमाया मत हटो बैठे रहो handbetriebenen, पंखा चलाने लगा और मौलवी मोहम्मद अली साहब ने खड़े होकर nicht nur handbetriebenen, sondern ein मुनासिब जवाब दिया zu wehen तहरीर करके mit einem Stück Tuch oder ähnliches. तो उस बात का ख्याल नहीं रहा लिखते हैं कि लेकिन अब Und इस बात से बहुत सुरूर और Maulvi Muhammad Ali Sahib sagte jemandem, dass er mich nach hinterziehen sollte. Ich war मौलवी मोहम्मद अली साहब gerade dabei, mich von Hazrat Masih Islam zurückzuziehen, als Hazrat Masih Islam auf meine Oberschenkeln 15 दिन सोबत seine Hand legte und sagte, bleiben Sie hier sitzen. एक दिन में हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम का नूरानी चेहरा रोशन देखने में आता Daraufhin stand Maulvi Muhammad Ali Sahib und इस आजिज़ को ये fragte etwas oder sagte etwas zu Hazrat Masih Islam, dann schrieb er etwas auf einen Brief und legte vor Hazrat Masih Islam und dann ging er weg. गिर रहे हैं इस आजिज़ ने Er sagt weiter, ich war ein kleiner
Junge und ich war ungebildet. Maulvi Muhammad Ali Sahib war aber ein sehr gebildeter Mann und ein sehr erfahrener Mensch. Aber vor den Augen eines Propheten sind die Großen und die Kleinen alle gleich. Ich spürte, als ob Hazrat Masih Maud gerade von der Dusche gekommen ist und von seinen Haaren Wassertropfen abtropfen. Ich habe in diese 15 Tage, wo ich in Qadian war, kein einziges Mal Hazrat Masih Maud in Trauer gesehen. Immer wenn ich ihn gesehen habe, habe ich ihn lächeln gesehen. Dann schreibt ein Gefährte von Hazrat Masih aus Wazirabad: In 1902 war ich in Multan bei der Bahn beschäftigt und es war Sommer. Ich gehörte der Ahle Hadith Richtung an und befolgte Maulvi Abdul Jabbar Sahib und seinen Bruder und lernte von ihnen die Übersetzung vom Koran. Zufälligerweise traf ich Badruddin Sahib, der Ahmadi war, und von ihm las ich die Zeitung Al-Badr. Und auf der ersten Seite stand die neuen Offenbarungen von Allah und die Lehren des Imam der Zeit. Ich las diese Artikel und es entstand in mir der Wunsch, dass ich unbedingt und sofort zu Hazrat Masih Islam gehen sollte. Mit Gottes Gnade passiert es dann so, dass trotz der Bemühungen der Ahle Hadith Maulvis akzeptierte ich Ahmadiyyat. Maulvi Badruddin Sahib sagte, ich sollte sofort nach Qadian gehen. Maulvi Sultan Mahmud Sahib, sein Schüler, war auch bereit, mit mir zu gehen. Ich nahm Urlaub und wir kauften zusammen eine Fahrkarte bis nach Amritsar, denn wir hatten nicht genug Geld, um nach Qadian zu gehen. Wir waren also in Amritsar angekommen und wir kauften eine kurze Fahrkarte und dann beschreibt er, dass sie nach Batala gehen wollten, aber sie haben nicht genug Geld. Da kam der Schaffner, er sah die Fahrkarten und gab sie aber trotzdem zurück, obwohl es nicht genügend war. Wir beteten, dass wir für einen guten Zweck dahin gehen, möge Allah uns behilflich sein und vor jegliche Entehrungen beschützen. Und das war sozusagen das erste Zeichen, was wir sahen. Es war nicht so, dass sie absichtlich diese Fahrkarte gekauft hatten, sondern sie hatten kein Geld dafür da gehabt. Und alles, was sie hatten, dafür kauften sie eine Fahrkarte. Sie reichte aber dennoch nicht aus. Ich schreibe aber weiter, als wir in Qadian angekommen waren, sahen wir, dass Hazrat Masih Islam kam. Mein Freund stellte Hazrat Masih Islam eine Frage. Und zwar, wenn Koran und Ahadith vorhanden sind, warum brauchen wir Bait machen? Hazrat Masih Islam blieb an Ort und Stelle stehen und Hazrat Masih Islam fing an, eine Rede zu halten. Und Hazur hatte seine Rede nicht beendet. Mein Freund sagte, ich bin zufrieden und ich möchte Bait ablegen. Hazur sagte, nein, warten Sie und denken Sie darüber nach. Dann gab es Namaz und dann kehrte Hazrat Masih Islam nach Hause zurück. Maulvi Abdul Karim Sahib sagte zu meinem Freund,
dass in den Zeitungen alles geschrieben worden ist. All diese Fragen sind beantwortet worden. गाखड़ चीमा तहसील वजीराबाद जिला गुजरांवाला Diejenigen, कि जिस शाम को मैंने बैत की die von außerhalb kommen, sie stellen immer wieder die gleichen Fragen, sie lesen die Zeitungen nicht und dadurch मस्जिद मुबारक के पास ही und dadurch verursachen sie Umstände für Hazur. Also Masih Islam sagte, ich halte die Reden und sie kümmern sich und machen Sorgen um die Umstände. बहुत से मसले पूछता रहा मगर सवाए एक बात के और मुझे कोई याद नहीं रही Ein weiterer Sahabi अव्वल schreibt, ने मुझे फरमाया an dem Abend, als ich anhand von Masih Islam Beit ablegte, कि कादियान आया है ging ich, nachdem Hazur nach Hause zurückgekehrt war, zu Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal, भी बैठे हुए थे Radhiyallahu anhu. मुझे तो वो चारपाई मिली है जिस पर मेरा आधा जिस्म नीचे होता है मैं तो सिर्फ खुदा के लिए Hazur hatte तख्तस की बैत में ein kleines Bett auf dem Dach seines Hauses मसीह अलैहिस्सलाम und मैंने पा लिया ich habe einige Sachen gefragt, aber ich erinnere mich nur an eine Sache. Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal Radhiyallahu anhu sagte, Nuruddin ist nach Qadian gekommen, um Geld zu verdienen. Aber ich habe hier ein Bett hier erhalten, das für meinen Körper zu klein ist. Ich bin nur um Gottes Willen hierhin gekommen und den habe ich durch Beit von also Masih Islam erhalten. Also sagt, das war der Grund dafür, dass Hazrat Masih Islam über Khalifatul Masih al-Awwal Radhiyallahu anhu sagte, wie gut wäre es, wenn ein jeder Muslim voll des Lichtes, des Nures von Allah wäre. Das wäre so, wenn ein jeder von ihnen wie Nuruddin wäre. 1902 में अलीगढ़ से आकर मेरठ में मुलाजिम हुआ था मेरी मुलाजमत के कुछ अरसे बाद मुकर्रम Über den Anspruch von Hazrat Masih Islam war er बहुदा इंस्पेक्टर आप voll der Zuversicht und अहमदी थे और हज़रत मसीह मौद der Überzeugung und dadurch hat er diesen Rang erhalten. और शेख अब्दुल रशीद साहब Hazrat Hamid Khan Sahib कन मोहल्ला रंगसाज सदर बाजार Radhiyallahu anhu schreibt, वगैरह ich bin 1902 aus Aligarh gekommen und war in Meerut stationiert इसलिए मेरी नशिस्त बर्खास्त में खान und साहब घर पर dort मैंने किताबें देखने का शौक जाहिर किया traf ich मौत की छोटी छोटी Zulfikar Ali Sahib साहब ने मुझे दी Radhiyallahu anhu, der bereits Ahmadi war जिनमें und wir sprachen über die religiösen Ansichten कहते हैं वो मैंने देखनी शुरू की und einige andere Freunde aus Meerut beteiligten sich auch an diesen Diskussionen. मीरठ में मुनाजरे के तौर पर गए Da ich बहस था और वो वफात मसीह का zu Khan Sahib aus Aligarhs Zeiten bereits Beziehung unterhielt, so मौलवी मोहम्मद आसिफ fing Khan Sahib an, mir Bücher von Hazrat Masih Islam zu geben, सुनी unter denen Barakatud Dua und einige andere Bücher waren. कहते हैं कि Ich fing an, diese Bücher zu lesen. Maulvi Muhammad Ahsan Sahib Amrohi kam zu Khan Sahib und es gab eine Diskussion in Meerut und die Frage lautete, ob Jesus gestorben ist oder nicht. कि अगर हज़रत Aufgrund der, तशरीफ लाएं तो मुझे ज़रूर इतला दें des Unfriedens शख्स in der Stadt konnte अगर ना देखूं तो बड़ी बदनसीबी होगी die Debatte nicht abgehalten werden, aber ich hörte die Rede von Maulvi Muhammad Hassan Sahib zu, जिसके मुतालिक ये कहा गया der Rede von Maulvi Muhammad Hassan Sahib zu कि इस्लाम की पेशगोई und dann sagt er, के बाद एक दिन खान dass danach कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम wollte ich unbedingt Hazrat Masih Maud Islam आपकी ज़रूरत sehen. Und ich sagte zu dem Khan Sahib, wenn Hazrat Masih Islam in der Nähe von Meerut kommt, so soll er mir Bescheid sagen. Es wäre ein sehr großes दूसरा क़याम Glück für mich, solch einen Menschen zu sehen. Ich hatte nicht den Wunsch, Bayats abzulegen, aber danach kam
ein großes Erdbeben und es wurde gesagt, dass dieses Erdbeben gemäß der Prophezeiung von Hazrat Masih Islam gekommen ist. Dann eines Tages sagte Khan Sahib zu mir, dass Hazrat Masih Islam in Delhi kommen wird, nach Delhi kommen wird und wir sollten uns dorthin begeben. Also gingen wir nach Delhi. Wir übernachteten bei einem Haus genannt Alif Khan Haveli. Es war 12 oder 1 Uhr an Zeit. Wir gingen zu dem Haus, wo Hazrat Masih Islam anwesend war. Hazur war in dem oberen Stock. Wir gingen in dem Haus hinein und ich sah Maulvi Muhammad Ahsan Sahib. Und ich erkannte ihn wieder und ging zu ihm und fing an, mit ihm zu sprechen. Dann kam Khan Sahib und rief mich zu sich und ich fing an, mit Khan Sahib zu sprechen. Und dort, wo ich saß, gab es eine Treppe, die nach oben ging. Nach einiger Zeit kam Hazrat Masih Islam und ich sah Hazur aber nicht, da ich meinen Rücken zu den Treppen hatte. Huzur a.s. kam nach unten und kam leise zu mir und saß auf dem Bett neben mir und ohne irgendwelche Umstände zu machen. Nachdem Hazur sich niedergesetzt hatte, ich erkannte ihn nicht wieder. Also jemand sagte zu mir, Hazur ist gekommen. Ich wollte plötzlich aufstehen, aber Hazur sagte, bleiben Sie doch sitzen. Ich weiß nicht mehr, ob Hazur nur mündlich mir die sagte oder auch mich von meiner Hand fasste und sitzen ließ. Daraufhin sagte Khan Sahib zu Masih Islam, er ist aus Meerut. Dann fingen andere Sachen an. Nach kurzer Zeit wurde Zohr und Asr Gebet verrichtet. Und danach sagte Hazrat Masih Islam, diejenigen, die Bait machen möchten, sollen nach vorne kommen. Viele kamen zu Hazrat Masih Islam und ich war ganz am Ende. Aber Hazrat Masih Islam sagte nochmals, jene, die nicht zu mir kommen können, sollen ihre Hand auf die Schulter des vorderen Mannes legen. Ich saß aber dennoch hinter allen und ich hatte keinen Wunsch, Bait abzulegen. Aber als Hazrat Masih Islam anfing, Bait zu nehmen, so erhebte sich meine Hand von selbst und ich legte meine Hand auf die Schulter des vorderen Mannes und wiederholte all die Wörter vom Bait. Und ich bin mir ganz sicher, dass ich keine Absicht hatte, Bait abzulegen, sondern es passierte von selbst. Als Hazrat Masih Islam sagte, Rabbi inni zalamtu nafsi, und dann wiederholten alle Menschen diese Wörter und als Hazrat Masih Islam die Übersetzung vorlas, dann erinnerte ich mich an meine Sünden und fing an plötzlich zu weinen und so laut zu weinen, dass alle darüber verwundert waren. Ich fiel in Ohnmacht und war bewusstlos. Daraufhin sagte Hazrat Masih Islam, dass die Leute Wasser zu ihm holen sollten, dann bringen sollten. Dann las Hazrat Masih Islam einige Verse über dieses Wasser und schüttete einiges davon auf mein Gesicht. Ich weiß nicht mehr, was dann passiert ist, aber ich sah, dass Türme von Nur, vom Licht, vom Himmel auf mich herabkommen.
Danach entwickelte ich eine sehr große Liebe zu Hazrat Masih Islam und ich hatte den Wunsch, dass immer, wenn Hazrat Masih Islam eine Offenbarung erhält, dass ich als erster diese Worte höre und ich fing an, immer wieder nach Qadian zu gehen. Hazrat Mistri Alazita Sahib Razilanhu aus Gurdaspur schreibt, 1894 legte ich Bayat ab und 1894 war es auch, dass er zum ersten Mal Hazrat Masih Islam sah. Er sagt, mein Lehrer hieß Mehrallah. Ich lernte von ihm den heiligen Koran und er sagte, dass die Zeit des Imam Mahdi sehr nahe ist. Du sollst an seiner Hand Bayat ablegen. Als ich hörte, dass Mahdi gekommen ist, machte ich Bayat. Und dann gingen ich und mein Bruder nach Qadian und legten auch anhand von Hazrat Masih Islam Bayat ab. Wir pflegten nach Qadian zu gehen und beteten das Freitagsgebet mit ihm zusammen. Hazrat Masih Islam pflegte zu sagen, wenn jemand von uns zu euch kommt, so sollt ihr um ihn sorgen. Und Mufti Fazlur Rahman Sahib und ein anderer Gefährte von Hazrat Masih Islam pflegten ab und zu uns zu kommen. Ich habe oft von Hazrat Masih Islam gehört, dass diese Gemeinde die wahrhaftige Gemeinde ist und sie wird niemals untergehen. Die Lüge bleibt nur wenige Tage, die Wahrheit bleibt aber für immer bestehen. Eines Tages fragte Hazrat Masih Islam, ob etwas zu essen ist. Der Zuständige für die Küche sagte, wir haben nichts, aber wir haben einiges an Brot vom Vortag liegen. Also wurden diese Sachen zu Hazrat Masih Islam gebracht und Hazrat Masih Islam aß davon und auch die anderen Anwesenden. Danach sagte Hazrat Masih Islam, dass das, was an Resten vom Vortag übrig ist zu essen, ist auch eine Sunnah des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Ein weiterer Sahabi von Hazrat Masih Islam schreibt, ich machte 1897 oder 98 Bayat anhand von Hazrat Masih Islam. Ich verkundete dies aber meinem Vater nicht. Als mein Vater dies erfuhr, so warf er mich aus dem Haus raus. Ich war zwar arm, aber ich hatte den Wunsch, dass ich für Hazrat Masih Islam ein Hemd nähen sollte. Ich fing an, entsprechende Stücke Stoff zu sammeln und dann nähte ich sie alle zusammen und dann borgte ich mir Geld von vielen Leuten, um eine Fahrkarte nach Qadian zu kaufen und dann machte ich mich auf den Weg nach Qadian zu gehen und dieses Hemd zu Huzur zu bringen, damit Huzur am Freitag diesen Hemd anzieht. Ich ging zu Qazi Ziauddin Sahib und sagte, das ist mein Wunsch. Er sagte, ich bringe dich zu Huzur. Er brachte mich zu Huzur a.s. Huzur war gerade dabei, etwas zu schreiben und Khwaja Kamaluddin Sahib saß vor Huzur und wir beide setzten uns auch neben Khwaja Sahib. Khwaja Sahib fragte, warum seid ihr gekommen? Qazi Sahib erzählte ihm von meinem Wunsch. Dann sagte Khwaja Sahib zu mir, sollte ich für dich Fürsprache einlegen? Ich sagte ja. Daraufhin nahm Khwaja Sahib diese Kleider zu Hazrat Masih Islam und sagte, Huzur, dieser junge
möchte, dass Huzur diesen Hemd anziehen und dann zu Juma gehen. Huzur किया कि ये कपड़े हुजूर के पहनने के लायक भी हैं या नहीं। sah die Kleider an und Huzur versuchte, den Mantel anzuziehen, aber es war zu eng. Ich sagte, Huzur, wenn Sie mir den Mantel geben, dann werde ich das etwas breiter machen. Ich nahm den Mantel von Huzur, ging zu आलम साहब के बेटे einem Schneider und machte es dort etwas breiter. Ich brachte es wieder zurück zu Hazrat Masih Islam und Huzur zog es wieder an. Es war aber immer noch zu eng, aber Huzur kümmerte sich nicht darum. Er zog es an und ging in diesen Kleidern zum Freitagsgebet. साहब भी थे, उनकी बगल Hazrat Master Khalilur Rahman Sahib हुजूर अलैहिस्सलाम Radhiyallahu anhu schreibt, लोगों की हटाकर जाए नमाज बिछा दी जावे। er war der Sohn von Maulvi Nek Alim Sahib शादी aus Jammu. डॉक्टर साहब मजकूर और उनके बाएं तरफ हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम और Das हुजूर के बाएं तरफ 1907 उस दिन हजरत साहब bei der Jalsa Salana, als Hazrat Masih Islam zu तकरीरों के बाद थी। der Aqsa Moschee kam, war die Moschee voller Menschen. उनकी तकरीरों में से राकम ने कुछ नहीं सुना और हजरत Hazur मसीह मौद al-Islam sagte, man sollte die Schuhe der Leute जार हो रहा था। गालिबन उसकी वजह अब weglegen und auch dort sollte man beten. इसलिए उस रोज राकम ने Ich hatte die Gelegenheit, bei diesem Gebet neben Hazrat Masih Islam zu stehen. अब खुदा An मुझे किसी की diesem Tag war die Rede von Hazrat Masih Islam Rede nach allen anderen Reden. तरफ से गिरिया बुका किया। अल्हम्दुलिल्लाह फिर अपने वक्त पर हजरत अख्तर स्टेज पर Wir hörten हम शरीफ की नहायत die Rede von Hazrat Masih Islam. Ich sah die ganze Zeit Hazrat Masih Islams Gesicht und weinte die ganze Zeit. Und ich denke, der Grund dafür war, dass dies das letzte Mal war, dass ich Hazrat Masih Islam zu sehen bekam. Und bei Gott schwöre ich, dass ich देर आप लोग सब kein einziges Wort von irgendeiner Rede verstanden habe. Ich wusste gar nicht, ich habe die ganze Zeit geweint und Hazrat Masih Islams Gesicht gesehen. Hazrat Masih Maud Islam मान हो erklärte Surah Al-Fatiha und दाखाना वारा जिला सियालकोट लिखते हैं कि beschrieb die Bedeutungen. Hazur sagt, मसीह मौद अलैहिस्सलाम aufgrund मैंने 1901 des Schneefalls में konnten wir nicht rechtzeitig hierhin kommen, obwohl wir एक हफ्ता रहा। frühzeitig aufgemacht hatten. Aber nun sollen Sie geduldig etwas warten. टांगे वगैरह दबाया करते थे और आप Ein weiterer Sahabi von Hazrat Masih Islam और आपका चेहरा मुबारक schreibt, mit Gottes Gnade मौलवी डालते थे आप hatte ich die Ehre, Sahabi von Hazrat Masih Islam zu sein. 1901 oder 1902 habe ich Bayat abgelegt. और मेरे सारे एतराज़ Ich war आपके चेहरे damals हल हो eine Woche bei Hazrat Masih Islam geblieben ने दावा किया था und Hazur pflegte nach Maghrib-Gebet zu sitzen und wir pflegten Hazrat Masih Islam Beine zu massieren und Hazrat Masih Islam कि लोग ये अफवाह उठा रहे हैं hielt uns davon nicht ab. Und Hazrat Masih Islams Gesicht war so, dass immer wenn wir ihn sahen, so verschwanden all die Zweifel, die die Maulvis in unsere Herzen zu sehen versuchten. Ich hatte gehört, dass das Gesicht des Mahdi wie Stern leuchten wird. Und es war wirklich so, dass als wir Hazrat Masih Islam sahen, dass unsere Zweifel verschwanden. जीनत के जुनैद लिखते हैं कि Bei मेरा नाम रहमतुल्लाह खल्फ मौलवी मोहम्मद अमीर शाह dem शी सकना मोजा Ereignis oder bei der Begebenheit von कहते हैं खुदा ने अपने Chandar Ram Sahib, der Hazrat Masih Islam unbedingt ins Gefängnis werfen wollte, sagte Hazrat Masih Islam, die Leute reden darüber, dass Mirza ins Gefängnis gehen wird und Gott sagt mir, ich werde dir
so siegreich machen, wie ich den Leuten von Badr siegreich machte. Ein weiterer Sahabi aus Ludhiana schreibt, mit Gottes Gnade ist das so, dass Gott mich dazu befähigte, dass ich Hazrat Masih Islam sah und an ihm glaubte. Ich war 17 oder 18 Jahre alt. Ich ging zu Hazrat Masih Islam, als er nach Ludhiana gekommen war. Ich sah in dem Angesicht von Hazrat Masih Islam das Licht Gottes und mein Herz sagte, dieser Mann kann nicht ein Lügner sein. In dieser Zeit gab es auch eine Debatte zwischen Hazrat Masih Islam und Maulvi Muhammad Hussain Batalvi Sahib und ich war bei dieser Debatte dabei. Ich las danach das Buch Saleh Awham und Gott weiß, dass ich 2 Nächte lang nicht schlafen konnte, sondern das Buch las und ich weinte und betete zu Allah und sagte, warum wollen die Maulvis diesen Mann bekämpfen? Und meine Zuneigung und Verehrung für Hazrat Masih Islam wuchs nur. Ich schrieb einen Maulvi an, dass Mirza Sahib sagt, dass 30 Ayats aus dem Heiligen Koran beweisen, dass Hazrat Isa al-Islam gestorben ist. Der besagte Maulvi sagte mir, Sie sollen über das Leben von Isa al-Islam nicht mit Mirza Sahib und seinen Gefährten reden. Denn im Heiligen Koran gibt es viele Ayats über den Tod von Isa al-Islam. Das ist aber eine Debatte, die sich fortsetzt. Sie sollten mit Mirza Sahib darüber reden, wie er Messias und Mahdi ist. Ich schrieb zu ihm zurück, wenn Isa al-Islam gestorben ist, dann ist Mirza Sahib bestimmt wahrhaftig. Er schrieb zurück, es sieht so aus, dass Sie schon von Mirza Sahib beeinflusst sind, ich werde für Sie beten. Ich schrieb zurück, Sie sollten für sich beten. Er schreibt weiter, ich betete zu Allah und bat ihn um Rechtsleitung und ich schwöre bei Allah, der mich erschaffen hat, dass morgens etwa um 4 Uhr am 25. Dezember sah ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ich sah, dass ich für Asr-Gebet Wuzu mache und jemand kommt zu mir und sagt, dass der arabische Prophet sallallahu alaihi wasallam ist gekommen. Und ich fragte ihn, wo? Er sagte, das Zelt, in dem Zelt ist Hazrat Masih Islam, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ich ging in diesem Zelt hinein, sagte Assalamu alaikum und saß in dem Zelt. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam hielt gerade eine Rede und ich konnte in dem Traum oder die Vision Arabisch verstehen. Und der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich bin wahrhaftig, ihr sollt an mich glauben. Und ich antwortete, Huzur, ich glaube an Sie. Dann wurde mir gesagt, dass der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hier in diesem Land bleiben wird. Aber der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wollte weggehen. Ich fing an zu weinen und sagte, Huzur, Sie gehen weg. Der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, machen Sie sich keine Sorgen, wir werden zu Ihnen zurückkommen. Dann wurde mir kundgetan, dass Hazrat Mirza Sahib das Abbild von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist. Daraufhin legte ich Bayat anhand von Hazrat Masih Maud Islam und mit Gottes Gnade bekam ich jene Standhaftigkeit verliehen,
dass keine Art von Schwierigkeiten mich vom Glauben abbringen konnte. Und es ist eine große Ehre für mich, dass ich Hazrat Masih Islams Beine auch zu massieren pflegte. Und ich musste durch viele Schwierigkeiten gehen, aber letztendlich wurden auch mein Vater und meine Brüder und meine ganze Familie auch Ahmadi. Hazrat Maulvi Fateh Ali Sahib Ahmadi Razillahu aus Jhelum sagt, dass er 1904 anhand von Hazrat Masih Islam Beit machte. Und ich kam jährlich zu Huzur samt Kinder und Frau. Und immer wenn Hazrat Masih Islam in die Moschee zu kommen pflegten wir uns zu ihm zu setzen und von seinen Worten zu profitieren. Es konnten damals nur wenige Menschen in der Moschee Platz finden. Daraufhin, später wurde die Moschee vergrößert. Eines Tages wurde Hazrat Masih Islam darüber in Kenntnis gesetzt, ihm wurde benachrichtigt, dass ein bestimmter Mann Hazrat Masih Islam für den wahrhaftigen Menschen hält, aber er ab und zu auch zu den Nicht-Ahmadis geht und deren Janaza-Gebete verrichtet und hinter ihnen betet. Hazrat Masih Islam sagte, wenn er aus Angst vor der Welt hinter den Nicht-Ahmadis betet, so hat er uns gar nicht erkannt. Also sollten Sie nicht hinter ihm beten. Eines Tages war ich damit beschäftigt, einen Mantel zu nähen. Und er sagt, wir pflegten von Dulmial zu kommen und wir können unsere Betten und Matratzen und Decken nicht mitbringen. Hazrat Masih Islam wies die Ahmadis in Qadian an, dass sie Decken für diese Leute bereitstellen sollten. Er schreibt, eines Tages passierte es, dass mein Sohn, der 7, 8 Jahre alt war, er pflegte auch mit mir nach Qadian zu kommen und er pflegte die Gedichte von Hazrat Masih Islam zu singen. Eines Tages passierte es, dass jemand einen Brief ihm gab, dass er es zu Hazrat Masih Islam bringen sollte. Da es früh morgens war und Hazrat Masih Islam in seinem Haus war und mein Sohn war auch ein Kind, er ging zu Hazrat Masih Maud Islam und er nahm die Decke vom Gesicht von Hazrat Masih Maud Islam, gab ihm den Brief und wollte schon weggehen, aber Hazrat Masih Islam sagte nichts zu ihm. Hazrat Masih Islam sagte ihm, ja, er hatte die Erlaubnis, von Qadian wegzugehen. Das war die Verhaltensweise von Hazrat Masih Maud Islam. Hazrat Bahawal Shah Sahib, der Sohn von Sayyid Shah Sahib aus Ambala, schreibt, ich
से मुझे möchte किसी सच्चे राहबर और रहनुमा की दिल Gott zu meinem की तरफ नजर थी दिल को Zeugen rufen आखिर und ich schwöre bei seinem Namen, dass मार्फत ich von Anfang an eine Liebe zu Islam hatte लेकिन मसीह मौद से मुनरिफ हैं के वालिद थे जो und जिंदा हैं लेकिन मसीह मौद eines को नहीं माना उनके Tages passierte es, dass ich in der जो मेरे Sunna des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam यानी बेटा नहीं अहमदी हुआ eine Änderung machte ich eine Änderung in der Sunna des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Folge davon war, dass ich in einer Rechtsgelegenheit verwickelt wurde und 3 Jahre lang in sehr große Schwierigkeiten kam. Dann passierte es so, सच्चे इमाम हैं लोग उनको बुरा कहते हैं मेरी तरफ और मौलवी अब्दुल हक साहब की dass, मुखातिब होकर फरमाते dass ich einen हैं कि तुमने उनको कभी बुरा देखना Mann उनको कभी बुरा ना कहना जब kennenlernte, दिल्ली में नज़ीर हुसैन साहब के पास हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम पर dass dieser गए थे उस वक्त Mann मौलवी अब्दुल हक benachrichtigte mich über die Ansprüche von Mirza Sahib und sagte, Mirza Sahib ist wahrhaftig, auch wenn die Leute ihn ablehnen. Aber er sagte zu uns, ihr sollt ihn nicht Lügner bezeichnen. Er war selber kein Ahmadi. Eines Tages, als der Maulvi Nazir Hussain Sahib darum gebeten wurde, Hazrat Masih Islam als Kafir zu bezeichnen, so waren wir bei Maulvi Nazir Hussain Sahib in Delhi. Danach fing der besagte Maulvi Muhammad Hussain Sahib überall die Ulema zu besuchen und Hazrat Masih Islam als Kafir bezeichnen zu lassen. Er kam auch zu unserem Dorf oder zur Stadt. Der Maulvi Muhammad Hussain Sahib sagte auch unseren Lehrer, dass er Hazrat Masih Islam als Kafir bestätigen sollte, aber unser Lehrer sagte, nein, ich finde da keine Möglichkeit, und Maulvi Muhammad Hussain Sahib musste unverrichteter Dinge zurückkehren. Dann gab es einen Rechtsstreit und in einer bestimmten Gelegenheit, und Maulvi Abdullah Sahib schrieb darüber zu Hazrat Masih Islam und bat ihm um Dua. Wir gingen zu Hazrat Masih Islam und auch unterwegs sagten uns alle, dass ihr auf dem falschen Weg seid. Aber letztendlich am 18. September erreichte ich Qadian. Hazrat Masih Islam war anwesend und Maulvi Abdul Karim Sahib, Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal Raziyallahu anhu, Mufti Muhammad Sadiq Sahib und einige andere Gefährten waren um ihn versammelt. Ein Maulvi Sahib befand sich auch dort, er kannte mich und er traf mich und sagte, bist du gekommen, um Bayt zu machen? Ich sagte, ich bin gekommen, um Hazrat Masih Islam um Dua zu bitten. Er sagte, haben Sie Angst vor Maulvis? Ich sagte, nein, ich habe keine Angst vor Maulvis. Als ich Hazrat Masih Islam sah und sein Angesicht sah, dann war ich davon überzeugt, dass Hazrat Masih Islam wahrhaftig ist. Jemand kam zu Hazrat Masih Islam und sagte, Huzur, ich möchte Bayt ablegen, ich muss nach Hause kehren. Hazrat Masih Islam sagte, bitte warten Sie. Dann fing er an, über andere Sachen zu sprechen. Dann sagte jemand zu Hazrat Masih Islam, Huzur, auch dieser Junge möchte Bayt ablegen, und dieser Mann möchte Bayt ablegen. Hazrat Masih Islam sagte, wer Bayt ablegen möchte, soll hervortreten. Als ich 2 oder 3 Fuß von Hazrat Masih Islam weg war, fühlte ich, dass jemand mich
dass Hazrat Masih Islam mich zu sich zieht. Und ich fing an zu weinen und legte meine Hand in die Hand von Hazrat Masih Islam und dann legten wir Bayat ab. Dann bat ich Hazrat Masih Islam wegen dieser Rechtsgelegenheit und Hazur betete dafür. Daraufhin entwickelte ich solch eine große Liebe zu Hazrat Masih Islam und zu Qadian, dass ich nie davon weggehen wollte. Qadian sah so aus, als ob es ein Stück Paradies wäre. Überall hörten wir Salam und hörten den heiligen Koran. Und ich hatte überhaupt keine Sorgen und keine Trauer mehr. Damals gab es auch eine Rechtssache zwischen Hazrat Masih Islam und den christlichen Priestern. Nachdem ich Bayt abgelegt hatte, änderte ich vollständig und ich entwickelte solch eine große Liebe zu Allah, dass ich nicht den Wunsch hatte zu schlafen, und immer wenn ich schlief, dann wachte ich so plötzlich auf, als ob etwas von mir weggegangen ist. Und das war alles das Ergebnis der Aufmerksamkeit von Hazrat Masih Islam. Eines Tages im Gebet wurde mein Herz herausgerissen und gesäubert und mein Körper wurde nur Licht. Und ich hatte solch ein Vergnügen in der Erinnerung an Allah, dass ich dieses Vergnügen in nichts anderes fand. Und als ich Gebet leitete, empfingen auch jene, die hinter mir beteten, bekamen davon was ab und sagten, wie schön haben sie das Gebet verrichtet. Aber das war nicht mein Wirken und meine Tat, sondern es war alles eine Folge der Aufmerksamkeit von Hazrat Masih Islam. Ich fing an, allein in der Moschee zu sitzen und die Bücher von Hazrat Masih Islam und die seiner Gegner zu lesen. Und ich fand, dass die Argumente von Hazrat Masih Islam gemäß dem Heiligen Koran waren. Eines Tages las ich ein Buch eines Gegners von Hazrat Masih Islam und ich wunderte mich darüber, was sind das für Leute, die sowas schreiben. Ich wurde vom Schlummer ergriffen und bekam die Offenbarung. Und diese Offenbarung kam mit einer Heftigkeit auf meinem Herzen. Und es wurde mir zu verstehen gegeben, dass diese Leute, diese Ulema sind solche Personen, dass wenn der Gesandte Gottes zu ihnen gekommen ist, dass sie sich nur darüber wundern. Er schreibt, immer wenn es eine Frage gab oder Kritik gab an Hazrat Masih Islam, so fand ich immer ein Ayat vom Heiligen Koran und konnte ihm die Antwort geben. Einmal kam ein Molvi zu mir und sagte, wo ist das Wort Mord für Isa Islam im Koran? Ich sagte, وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنُنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ. Es gibt kein Befolger des Buches, der nicht glaubt, dass er gestorben ist vor seinem eigenen Tod. Das Argument ist etwas umständlich beschrieben. So liest das vor. Die Essenz dieses Arguments war, dass B in diesem Ayat
auf ein anderes Ayat des Heiligen Korans sich bezieht. 1896 में बैत 1904 में ज़ियारत कहते हैं कि ऐ मेरे प्यारे खुदा कि मैं तेरे पाक नबी के हालात लिखने लगा हूँ तो इसमें बरकत डाल। इसमें कोई Hazrat Madad Khan Sahib लिखते हैं Radhiyallahu anhu, क्या है कि 1904 में जबकि करमदीन के साथ मुकदमा था der चंदूलाल के अदालत में auch Inspektor Baitul Mal Qadian war und aus Kaschmir kam. मोलराज 1896 कादियान से खाकसार सैयद 96 legte er Beit ab und 1904 besuchte er zum ersten Mal Hazrat Masih Islam. मोहम्मद इस्माइल साहब कड़ियानी वाले Er schreibt, बिगड़े हुए हैं। मैंने पूछा कि डॉक्टर साहब को इतनी घबराहट क्यों है? फरमाया साहब मुझको इस वास्ते घबराहट है कि मैंने eines Tages फैसला किया गया है कि हुजूर 1904 beim Rechtsstreit mit Karamdin 5 मिनट के वास्ते क्यों ना हो war es so, हवालात में दिया जाए। dass von Hazrat Masih Islam Seite Khwaja Kamaluddin Sahib der Anwalt war. को कहा कि अब आप Ich क्या करना चाहिए? ging von साहब ने कहा कि Qadian mit einigen Büchern हुजूर को ये पैगाम पहुंचा दे कि आप गुरदासपुर ना आए, nach Gurdaspur. का सर्टिफिकेट ले लें। अगर 100 रुपया भी खर्च ना Ich sah dort einen मैंने डॉक्टर साहब को कहा कि Ahmadi und er machte sich sehr डॉक्टर साहब ने कहा große Sorgen. Und ich fragte ihn, warum er sich so viele Sorgen macht. Er sagt, ich habe gehört, dass Chandulal, der Richter, उन्होंने कहा हाँ entschieden hat, dass er Hazrat Masih Islam ins Gefängnis stecken wird, auch wenn es nur für 5 Minuten ist. Der Dr. Sahib sagte, कादियान को रवाना हुआ। jemand sollte diese gute Tat vollbringen und Hazrat Masih Islam Bescheid geben, dass Hazrat Masih Islam nicht nach Gurdaspur kommen sollte, sondern हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम तशरीफ Bescheinigung vom Arzt holen sollte, dass er krank ist. Und ich sagte ihm, sollte Hazrat Masih Islam falsches Zertifikat vom Arzt holen. Er bestand aber auf seine Position, dass Hazrat Masih Islam auf keinen Fall nach Gurdaspur kommen sollte. Ich ging ने फरमाया कि चक्र nach Qadian und wir erreichten Masjid Mubarak um 2 Uhr. Hazrat Masih Islam kam, als wir ihn riefen, सर्टिफिकेट हासिल करूंगा, अब आप यहाँ नहीं रुकूंगा। und nach Assalamu alaikum sagte ich आपने अंदर से मेरे वास्ते रजाई die ganze Geschichte. और Das Dr. Ismail Saab macht sich sehr viele Sorgen und er hat mir diese Botschaft gegeben. खैर एक लंबी कहानी हज़रत कहते मैं सोया रहा, Masih Islam sagte, मुझे लोगों ने रोका भी कि अब तुम ना जाओ। हज़रत मसीह मौद ich bin zwar krank जब मेरी आँख खुली und ich hatte die Absicht, दोबारा पैदल चल पड़ा। dass ich ärztliches Attest abholen wollte, aber nun werde ich unbedingt nach Gurdaspur gehen und dort den ärztlichen Attest holen. Also ich werde jetzt nicht hier bleiben. तीसरा चक्कर है ये तुम्हारा, Daraufhin, das ist eine lange Geschichte, die er beschrieben hat, dass भी नहीं है तुमने सख्ती की। Hazrat Masih Islam बहरहाल कहते हैं मैं dort उस मुकाम aufmachte und nach Gurdaspur ging und ich folgte ihm, und zwar zu Fuß. पहुंचा शाम के वक्त जहाँ हजूर ठहरे हुए थे। Hazrat Masih Islam hatte मेरे कान में आवाज आई gesagt, er solle nicht zu Fuß kommen, sondern mit Tonga. ये आवाज मेरे कान में Und unterwegs wurde ich so schwach, dass ich nicht mehr gehen konnte. Ich bekam Fieber. जब मैं सैन में पहुंचा किसी दोस्त ने आवाज दी कि हजूर मदद खान आ गया है। Aber letztendlich erreichte ich Gurdaspur. Ich ging zu dem Haus, मेरे हाथ को पकड़कर फरमाने लगे जज़ाकल्लाह, ये बहुत ही बहादुर बड़े wo Hazrat Masih Islam anwesend war. Ich trat von der Tür hinein und hörte, हजूर मेरा हाथ अपने हाथ मुबारक में यहाँ तक पकड़ा था, haben Sie Madad Khan Sahib दासपुर से कभी कादियान mit Jaka hierhin gebracht oder nicht? नींद और थकान से Und ich wachte plötzlich auf und jemand sagte, Hazur, Madad Khan ist schon angekommen. खुदाई ने शाम Ich ging zu Hazrat Masih Islam und sagte Assalamu alaikum. Hazur छोड़ा, जब तक nahm mich von meiner Hand und sagte, चंद मिनट पहले मैं er ist ein sehr mutiger लगते ही
Mann zum dritten Mal nun hier बदन हल्का फुल्का हो गया und और कोई भी तकलीफ ich नहीं रही। fühlte, als ob ich niemals von Gurdaspur nach Qadian gegangen war. मान लिया Kurz vorher fühlte ich, als ich mit niemandem sprechen möchte und völlig übermüdet bin. Aber sobald Hazrat Masih Islam meine Hand berührte, war all diese Müdigkeit verschwunden. ने मेरा हाथ नहीं छोड़ा Und ताकि हर किस्म की तकलीफ खाकसार की दूर ना हो गई। alle Sorgen waren weg चलना दुश्वार था। und ich spürte überhaupt keine Schmerzen und keine Müdigkeit mehr. मैंने महसूस किया गोया Ich dachte, हुजूर ने हुक्म दिया कि dass खाकसार को भी हुजूर Hunger und Durst durch eine Freude weggehen können. खास शक्ति Aber diese Müdigkeit und diese Schmerzen sind nur durch Hazrat Masih Islams कि हुजूर मेरा नाम किस तरह हुजूर के Segnung weggegangen. Und Hazur ließ nicht meine Hand, bis all meine Müdigkeit verschwunden war. Und ich denke, das ist das Erwecken von den Toten. Hazur sagte, bringen Sie Essen. पहले भी एक दो दफा Dann चुका हूँ वक्तन फक्तन। ließ Hazur mich bei sich sitzen und wir aßen तौर पर zusammen. खानदानों को जिनके बुजुर्ग हैं ये याद रहे Ich hatte den Wunsch, dass Hazur mich mit meinem Namen spricht, und er hatte einige Ereignisse hier beschrieben, wie Hazur ihn mit dem Namen anrief. नस्लों को Hazur sagt, das sind alles Ereignisse von diesen Besurgs, die ich auch von Zeit zu Zeit vortrage, कामत के लिए भी दुआएं dass insbesondere jene Familien, deren Besurgs diese Leute waren, Vorfahren diese Leute waren, wie groß die Gefallen dieser Menschen für uns हमेशा कोशिश करनी चाहिए sind. और अपने Denn viele von uns hätten vielleicht nicht den Mut, Ahmadiyyat so zu akzeptieren, wie mutig diese Menschen es getan haben. Und deshalb sollten ihre Nachfahren sowohl für ihre Vorfahren beten, als auch für sich selbst und für ihre Standhaftigkeit. Und außerdem sollen sie das Beispiel dieser Besurgs versuchen nachzuahmen und die Beziehung und Verbundenheit, die sie mit Hazrat Masih Islam hatten, versuchen auch weiterzuführen. Diese Menschen waren so, dass auch wenn manche von ihnen nicht so viel Wissen hatten, dass sie ein Verlangen danach Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر